Wie geht's eigentlich deiner Freundin? Is gar nimmer mei Freundin. Nee, Gott sei Dank, ich sag das, hey, das war so ein Rippviech, also so eine blöde Sau. Und greißlich war die, so greißlich wird arbeitet, ehrlich wahr, boah, ja, spitze, Alter. Boah, da kannst du froh sein, ey. Ja, spitze. Oh, Wahnsinn, ey. Is jetzt mei Frau, mir haben geheirat. Hä? Mei Frau jetzt. Ach so. Aber ihr passt doch super zusammen, also. Sagen wir mal, passt super, also. Einwandfrei.